Sag einmal, jetzt pass halt ein bissel auf, du stichst mich ja an. Ja, Entschuldigung, ich möcht ja bloß in die Laschen nei, weil da steht, Gestänge durch die Laschen an der Außenseite des Zeltes fädeln. Das ist aber ein T-Shirt und kein Zelt. Also für manche Leute war das. Okay, pass ein bissel auf, Mandei. Ich bin eh schon auf 180 mit dem Schmarrn da. Gib einmal her. Ja, wem sei Idee war denn das, dass wir Urlaub daheim machen? Meine nicht. Und die da oben haben ja gesagt, wir sollen daheim Urlaub machen. Ja, aber Zelteln, ich hau's hinter das Zeug. Ja mei, ich hab ja grad gemeint, das Ding liegt jetzt schon fast 10 Jahr original verpackt im Keller. Das wär jetzt die Gelegenheit gewesen. Ja, genau. Die Gelegenheit für einen Herzinfarkt oder was? Ich hau's hinter. Mei, vielleicht sollt ich einmal innen. Wart einmal. Ja. Wieso müssen wir das Zeug überhaupt in der Stube aufbauen? Ja, möchtst einen Campingplatz stehen und möchtst dich vor alle Leut blamieren, weil wir nicht wissen, wie ein Zelt aufgebaut gehört. Ich mag gar nicht am Campingplatz stehen. Weder mit noch ohne Zelt. Also langsam wird mir das jetzt auch zu blöd da. Ja, soll man nicht vielleicht doch das Faulenzerwochenende im Seehotel buchen, hä? Okay. Wochenende im Seehotel. Du hast gewonnen. Ja, und wer holt uns jetzt aus unserm Zelt raus? Alexa, Feuerwehr Oberreithing anrufen. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.